Der Rabe von Edgar Allan Poe. Mitternacht umgab mich schaurig, als ich einsam, trüb und traurig, sinnend saß und las von mancher längst verklungenen Meer und Leer. Als ich schon mit matten Blicken im Begriff, in Schlaf zu nicken, hörte plötzlich ich ein Ticken an die Zimmertüre her. Ein Besuch wohl noch, so dachte ich, denn der Zufall führet her. Ein Besuch und sonst nichts mehr. Wohl hab ich's im Sinn behalten, im Dezember war's im Kalten, und gespenstige Gestalten warf des Feuers Schein umher. Sehnlich wünschte ich mir den Morgen, keine Linderung war zu borgen aus den Büchern für die Sorgen tief und schwer. Um die Selge, die Leonore nennt der Engel heilig her, hier, ach, nennt sie niemand mehr. Jedes Rauschen der Gardinen, die mir wie Gespenster schienen, füllte nun mein Herz mit Schrecken, Schrecken nie gefühlt vorher. Wie es bebte, wie es zagte, bis ich endlich wieder sagte, ein Besuch wohl, der es wagte, in der Nacht zu kommen her. Ein Besuch, der spät es wagte, in der Nacht zu kommen her, dies allein und sonst nichts mehr. Und ermannt nach diesen Worten, öffnete ich stracks die Pforten. Dame oder Herr, so sprach ich, bitte um Verzeihung sehr. Doch ich war mit matten Blicken im Begriff, in Schlaf zu nicken, und so leis scholl euer Ticken an die Zimmertüre her, dass ich kaum es recht vernommen, doch nun seid willkommen sehr. Dunkel da und sonst nichts mehr. Düster in das Dunkel schauend, stand ich lange starr und grauend, Träume träumend, die hienieden nie ein Mensch geträumt vorher. Zweifelt schwarz den Sinn betörte, nichts die Stille draußen störte, nur das eine Wort man hörte, nur Lenore klang es her. Selber hauchte ich's, und Lenore trug das Echo trauernd her, einzig dies und sonst nichts mehr. Als ich nun mit tiefem Bangen wieder ins Gemach gegangen, hört ich bald ein neues Pochen, etwas lauter als vorher. Sicher, sprach ich da mit Beben, an das Fenster pocht es eben. Nun wohl an, so lass mich streben, dass ich mir das Ding erklär. Still mein Herz, dass ich mit Ruhe dies Geheimnis mir erklär, wohl der Wind und sonst nichts mehr. Riss das Fenster auf, jetzt unter, und herein stolziert, o Wunder, ein gewaltiger, hochbegehrter Rabe schwirrend zu mir her, flog mit mächtigen Flügelstreichen, ohne Gruß und Dankeszeichen, stolz und stattlich, sondergleichen, nach der Türe hoch und her, flog nach einer Pallasbüste, ob der Türe hoch und her, setzte sich und sonst nichts mehr. Und trotz meiner Trauer brachte er dahin mich, dass ich lachte, so gesetzt und gravitätisch herrscht auf meiner Büste her. Ob auch alt und nah dem Grabe, sprach ich, bist kein feiger Knabe, grimmer, glattgeschorener Rabe, der du kamst zum Schatten her. Sprich, welch stolzen Namen führst du in der Nacht plutonischem Heer? Sprach der Rabe, nimmermehr. Ganz erstaunt war ich zu hören, dies Geschöpf mich so belehren, schien auch wenig Sinn zu liegen in dem Wort bedeutungsleer, denn wohl keiner könnte sagen, dass ihm je in seinen Tagen sonder Zier und sonder Zagen so ein Tier erschienen wär, das auf seiner Marmorbüste ob der Tür gesessen wär, mit dem Namen Nimmermehr. Dieses Wort nur sprach der Rabe, dumpf und hohl wie aus dem Grabe, als ob seine ganze Seele in dem einen Worte wär. Weiter nichts ward dann gesprochen, nur mein Herz hört ich noch pochen, bis das Schweigen ich gebrochen. Andere Freunde flohen seither, morgen wird doch er mich fliehen, wie die Hoffnung floh seither, sprach der Rabe, nimmermehr. Immer höher stieg mein Staunen bei des Raben dunklem Raunen, doch ich dachte, ohne Zweifel weiß er dies und sonst nichts mehr. Hat's von seinem armen Meister, dem des Unglücks finstre Geister drohten dreist und drohten dreister, bis er trüb und trauerschwer, bis ihm schwand der Hoffnung Schimmer und er fortan seufzte schwer, o nimmer, nimmer mehr. Trotz der Trauer wieder brachte er mich dahin, dass ich lachte. Einen Armstuhl endlich rollte ich zur Tür und Vogel her. In den samtnen Kissen liegend, in die Hand die Wange schmiegend, sann ich hin und her mich wiegend, was des Wortes Deutung wär, was der grimme, finstre Vogel aus dem nächt'gen Schatten her wollt mit seinem Nimmermehr. Dieses sah sich still ermessend, doch des Vogels nicht vergessend, dessen Feueraugen jetzo mir das Herz beklemmten sehr.
und mit schmerzlichen Gefühlen ließ mein Haupt dich lange wühlen in den veilchenfarbenen Pfühlen, überstrahlt vom Lichte her. Ach, in diesen samtenen Pfühlen, überstrahlt vom Lichte her, ruht sie jetzt nimmermehr. Und ich wähnte durch die Lüfte, wallten süße Weihrauchdüfte, ausgestreut durch unsichtbare Seraphshände um mich her. Lete, rief ich, süße Spende, schick dir Gott durch Engelshände, dass ich von Leonoren wende deine Trauer tief und schwer. Nimm, oh nimm die süße Spende und vergiss der Trauer schwer, sprach der Rabe nimmermehr. Gramprophet, rief ich voll Zweifel, ob du Vogel oder Teufel, ob die Hölle dich mir sandte, ob der Sturm dich wehte her. Du, der du von Orcus Strande, du, der von dem Schreckenslande sich zu mir, dem Trüben, wandte, künde mir mein heiß Begehr. Find ich Balsam noch in Gilead, ist noch Trost im Gnadenmeer? Sprach der Rabe nimmermehr. Gramprophet, rief ich voll Zweifel, ob du Vogel oder Teufel, bei dem ew'gen Himmel droben, bei dem Gott, den ich verehr, künde mir, ob ich Lenoren, die hernieder ich verloren, wiederfind an Edens Toren, sie, die thront im Engelsheer, jene Selge, die Lenoren nennt der Engel heilig her, sprach der Rabe nimmermehr. Sei dies Wort das Trennungszeichen, Vogel, Dämon, du musst weichen, fleucht zurück zum Sturmes Grauen oder zum plutonschen Heer, keine Feder lass zurücke mir als Zeichen deiner Tücke, lass allein mich dem Geschicke, wage nie dich wieder her. Fort und lass mein Herz in Frieden, das gepeinigt du so sehr, sprach der Rabe nimmermehr. Und der Rabe weichet nimmer, sitzt noch immer auf der blassen Pallasbüste, ob der Türe hoch und her, sitzt mit geisterhaften Munkeln, seine Feueraugen funkeln gar dämonisch aus dem dunklen, düsteren Schatten um mich her. Und mein Geist wird aus den Schatten, den er breitet um mich her, sich erheben nimmermehr.